Musik 70 Jahre Stadterhebung und Stadtfest, gleichzeitig für die Bürgerinnen und Bürger ein Anlass, zusammenzukommen, zu feiern, lustig zu sein und die Atmosphäre, die toll ist, meiner Meinung nach, heute zu genießen. Musik Die Status ist natürlich das Highlight des Jahres. Und es gibt ganz viel Sachen für die Kinder. Viel Sachen zum Basteln, viel Hübsburgen. Mega viel Spaß, ich bin mit den Kindern dabei. Voll geil. Also es ist nochmal eins draufgesetzt worden vom vorherigen Jahr. Musik Ich liebe Freilassing einfach. Musik Mit Freilassing verbindet man natürlich gleich den Bad Ilon. Schöne, industrielle Stadt. Die Heimat von meinen Kindern, weil uns geht es hier gut. Wir haben hier alles. Freilassing ist eine sehr, sehr schöne Stadt. Musik Wir sind am Stadtfest am 13. Juli und ich freue mich, dass so viel los ist in Freilassing. Alle miteinander, was eigentlich schön ist. Man kann hier auch seine Freunde aus der Stadt kennenlernen. Man kann hier neue Leute kennenlernen. Ich hoffe, das Stadtfest bleibt für immer und ewig. Musik Ich liebe Freilassing. Ich freue mich, dass wir wirklich so viele Besucherinnen und Besucher den ganzen Tag gehabt haben. Einen schönen Abend. Feiert und bleibt gesund. Musik So, hier war es sein. Vielleicht ist der Band Stressed Out. Sag mal gern bitte dabei nächstes Jahr. Bis bald. Das ist gut. Das ist gut. Hallo, Servus, der Chris von den glorreichen Halunken. Mir gefällt uns, dass wir heute hier sind. Es ist eine wahnsinnige Stimmung hier in Freilassing. Deswegen schmeißen wir eine glorreiche Party. Und wenn man sich umschaut, es ist Wahnsinn. Oh es ist nur ein sehr, sehr schönes Geräusche. Wenn wir so haben, Leid!